Meine lieben Landesleute, Namaskar. Wir sehen, wie das Land mit aller Kraft gegen Covid-19 kämpft. Dies war die größte Pandemie in den letzten 100 Jahren. Und während dieser Pandemie hat Indien viele Naturkatastrophen mit Standhaftigkeit konfrontiert. Inzwischen gab es den Zyklon Amphan und den Zyklon Nisarg. Viele Staaten hatten Überschwemmungen. Es gab viele kleinere und größere Erdbeben. Es gab Erdrutsch. Erst kürzlich in den letzten 10 Tagen war das Land zwei großen Wirbelströmen ausgesetzt. Dem Wirbelstrom Taukta an der Westküste und dem Wirbelstrom Yas an der Ostküste. Beide Zyklonen betrafen eine Reihe von Staaten. Das Land und sein Volk bekämpften sie mit aller Kraft und sorgten für einen minimalen Verlust an Leben. Wir erleben jetzt, dass wir im Vergleich zu früheren Zeiten das Leben maximaler Menschen retten können. Unter diesen schwierigen und außerordentlich katastrophalen Umständen haben die Menschen all diese vom Zyklon betroffenen Staaten Mut gezeigt. Sie haben diesen Moment der Krise mit immenser Geduld und Disziplin gemeistert. Ich möchte allen Bürgern von ganzem Herzen Respekt zollen. Menschen, die Rettungs- und Hilfsarbeiten leiteten, verdienen mehr Anerkennung, als wir ausdrücken können. Ich grüße Sie alle. Das Zentrum, die Landesregierung und die lokale Verwaltung haben sich zusammengeschlossen, um diesem Unglück zu begegnen. Mein Herz geht an alle Menschen, die ihre Leben verloren haben. Lassen Sie uns alle fest zu denen stehen, die die Hauptlast dieser Katastrophe getragen haben. Meine lieben Landesleute, wir grüßen die Herausforderung ist Indiens Siegesentscheidung. Ihre Vijay-Sankalp war immer gleich groß. Ihre Kollektivstärke und unser Dienstgeist haben das Land immer aus jedem Sturm gerettet. Wir haben in den vergangenen Tagen gesehen, wie unsere Ärzte, Krankenschwester und Frontkrieger Tag und Nacht gearbeitet haben, ohne sich um sich selbst zu kümmern, um dies auch weiterhin. Meine lieben Landesleute, Namaskar. Wir sehen, wie das Land mit aller Kraft gegen Covid-19 kämpft. Dies war die größte Pandemie in den letzten 100 Jahren. Und während dieser Pandemie hat Indien viele Naturkatastrophen mit Standhaftigkeit konfrontiert. Inzwischen gab es den Zyklon Amphan und den Zyklon Nisarg. Viele Staaten hatten Überschwemmungen. Es gab viele kleinere und größere Erdbeben. Es gab Erdrutsch. Erst kürzlich in den letzten 10 Tagen war das Land zwei großen Wirbelströmen ausgesetzt. Dem Wirbelstrom Taukta an der Westküste und dem Wirbelstrom Yas an der Ostküste. Beide Zyklonen betrafen eine Reihe von Staaten. Das Land und sein Volk bekämpften sie mit aller Kraft und sorgten für einen minimalen Verlust an Leben. Wir erleben jetzt, dass wir im Vergleich zu früheren Zeiten das Leben maximaler Menschen retten können. Unter diesen schwierigen und außerordentlich katastrophalen Umständen haben die Menschen all diese vom Zyklon betroffenen Staaten Mut gezeigt. Sie haben diesen Moment der Krise mit immenser Geduld und Disziplin gemeistert. Ich möchte allen Bürgern von ganzem Herzen Respekt zollen. Menschen, die Rettungs- und Hilfsarbeiten leiteten, verdienen mehr Anerkennung, als wir ausdrücken können. Ich grüße Sie alle. Das Zentrum, die Landesregierung und die lokale Verwaltung haben sich zusammengeschlossen, um diesem Unglück zu begegnen. Mein Herz geht an alle Menschen, die ihre Leben verloren haben. Lassen Sie uns alle fest zu denen stehen, die die Hauptlast dieser Katastrophe getragen haben. Meine lieben Landesleute, wir grüßen die Herausforderung ist Indiens Siegesentscheidung. Ihre Vijay-Sankalp war immer gleich groß. Ihre Kollektivstärke und unser Dienstgeist haben das Land immer aus jedem Sturm gerettet. Wir haben in den vergangenen Tagen gesehen, wie unsere Ärzte, Krankenschwester und Frontkrieger Tag und Nacht gearbeitet haben, ohne sich um sich selbst zu kümmern, um dies auch weiterhin tun. Inmitten all dessen gibt es etliche Menschen, die eine wichtige Rolle im Kampf gegen die zweite Welle von Corona gespielt haben. Viele Zuhörer von Man ki Baat auf Namo-App und Briefen haben mich aufgefordert, diese Krieger anzusprechen. Freunde, als die zweite Welle kam, stieg plötzlich diese sehr große Herausforderung die Versorgung von abgelegenen Teilen des Landes mit medizinischem Sauerstoff.
war in der Tat eine große Aufgabe. Wenn sich ein Sauerstofftanker schnell bewegt, kann der kleinste Fehler zu Gefahr einer großen Explosion führen. Viele Anlagen zur Herstellung von industriellem Sauerstoff befinden sich im Osten des Landes. Der Transport von Sauerstoff von dort in andere Bundesstaaten des Landes dauert viele Tage. Bei der Bewältigung dieser Herausforderung wurde das Land von kryogenen Tanker fahren, den Oxygen Express und Air Force Piloten unterstützt. Viele dieser Menschen arbeiteten auf Kriegerbasis und retteten Hunderttausenden Menschen das Leben. Zu uns heute in Man Ki Baat gehört in ein solcher Freund. Shriman Dinesh Upadhyay Ji, wohnhaft in Jaunpur, Uttar Pradesh. मोदी जी, दिनेश जी, नमस्कार. Dinesh Upadhyay जी, Sir जी, प्रणाम. Modi जी, zuallererst möchte ich, dass Sie uns unbedingt etwas über selbst erzählen. Dinesh जी, mein Name ist Dinesh Bablunath Upadhyay. Ich bin ein Bewohner des Dorfes Hassanpur, Post Jamua District, Jaunpur. Modi जी, Sie sind aus Uttar Pradesh. Dinesh जी, ja, Sir. Modi जी, okay. Dinesh जी, und ich habe einen Sohn, 2 Tochter und auch meine Frau und meine Eltern. Modi जी, und was machen Sie? Dinesh जी, ich fahre einen Sauerstofftanker für flüssigen Sauerstoff. Modi जी, machen die Kinder mit ihrem Studium weiter? Dinesh जी, ja, Sir. Sie studieren, sowohl die Tochter als auch der Sohn lernen. Modi जी, laufen Ihre Online-Studien gut? Dinesh जी, ja, Sir, sie machen es gut. Im Moment meine Tochter studieren das auch online. Ich fahre seit 15 oder 17 Jahren einen Sauerstofftanker. Modi जी, okay, Sie transportieren Oxygen seit 15 oder 17 Jahren. Dann sind Sie nicht nur Lkw-Fahrer, in gewisser Weise sind Sie damit beschäftigt, das Leben von Lakhs von Menschen zu retten. Dinesh जी, unsere Arbeit ist so. Unsere Firma von Sauerstofftanker, Inox Company, kümmert sich auch gut um uns. Und wo immer wir Sauerstoff liefern, gibt es uns viel Glück. Modi जी, aber während dieser Corona-Zeiten haben Ihre Verantwortlichkeiten stark zugenommen. Dinesh जी, ja, es hat viel zugenommen. Modi जी, welche Gedanken kommen Ihnen in den Sinn, wenn Sie auf dem Fahrersitz Ihres Lastwagens sitzen? Irgendwelche neuen Erfahrungen im Vergleich zu früheren Zeiten? Es muss viel Druck geben, viel Stress. Bedenken hinsichtlich der Familie, der Corona-Atmosphäre, des Drucks der Menschen, Forderungen, was alles passieren muss. Dinesh जी, Sir, das stört uns nicht. Für uns ist es nur so, dass wir unsere Pflicht erfüllen. Wenn die rechtzeitige Lieferung von Sauerstoff jemandem Leben gibt, ist es für uns eine große Ehre. Modi जी, Sie drücken Ihre Stimmung sehr gut aus. Okay, sagen Sie uns heute in diesen Pandemie-Zeiten, in denen die Menschen die Bedeutung ihrer Arbeit bemerken, die sie vielleicht vorher nicht erkannt haben, hat dies zu einer Veränderung in der Art und Weise geführt, wie sie und ihre Arbeit sehen. Dinesh जी, ja, Sir. Früher waren Sauerstoffträger, wie wir irgendwo in Staub verwickelt, aber in der heutigen Zeit hat uns die Verwaltung sehr geholfen. Und wohin wir auch gehen, wir spüren einen inneren Eifer in uns. Wie schnell können wir Menschen erreichen und das Leben der Menschen retten, ob man essen darf oder nicht, oder sich einem anderen Problem gegenüber sieht. Wenn wir mit dem Tanker ins Krankenhaus kommen, sehen wir Leute im Krankenhaus, die uns mit einem V-Zeichen gestikulieren, Personen, deren Familienangehörige zugelassen sind. Modi जी, okay, Sie zeigen das V für den Sieg an. Ja, Sir, einige zeigen ein V, andere haben einen Daumen nach oben. Es gibt uns viel Befriedigung. Wir müssen eine gute Tat im Leben getan haben, um die Gelegenheit zu bekommen, einen solchen Service anzubieten. Modi जी, deine ganze Müdigkeit muss verschwinden. Dinesh जी, ja, Sir. Modi जी, kommen Sie nach Hause und erzählt Ihren Kindern davon. Dinesh जी, nein, meine Kinder bleiben im Dorf. Ich bin hier bei Inox Air Products als Fahrer. Nach 8 oder 9 Monaten gehe ich nach Hause. Modi जी, manchmal müssen Sie also mit den Kindern telefonieren. Dinesh जी, ja, regelmäßig. Modi जी, dann müssen Sie das Gefühl haben, dass Ihr Vater inmitten all
dessen auf sich selbst aufpassen sollte. Dineshi, Sie sagen Papa, arbeiten Sie, aber tun Sie es mit Ihrer eigenen Sicherheit. Und wir arbeiten mit Sicherheit. Wir haben auch ein Werk in Mangong. Inox hilft uns sehr. Modiji, gut. Dineshi, ich fühlte mich sehr gut, Ihnen zuzuhören. Und selbst das Land wird erfahren, wie die Menschen in diesem Kampf gegen Corona arbeiten. 9 und gerade Monate lang treffen sie ihre Kinder und ihre Familien nicht, nur um sicherzustellen, dass das Leben der Menschen gerettet wird. Wenn das Land darauf hört, wird sie stolz darauf sein, dass wir die Schlacht gewinnen werden. Der Lachs von Menschen wie Dinesh Upadhyay ausharren und keinen Stein auf dem anderen lassen. Dinesh, ja, eines Tages oder des anderen werden wir Corona mit Sicherheit besiegen. Modiji, feines Dinesh, Ihr Gefühl ist die Stärke des Landes. Vielen Dank, Dinesh, bitte jubeln Sie Ihren Kindern meinen Segen. Dinesh, soll es tun. Sir, Pranam. Modiji, danke. Dinesh, Pranam. Modiji, danke. Freunde, wahrhaftig, wie Dineshi erwähnt, als ein Tankerfahrer mit Sauerstoff ein Krankenhaus erreicht, wird er wie ein gottesfürchtiger Bote. Wir können das Ausmaß der Verantwortung verstehen, die mit einer solchen Arbeit overworden ist, und den daraus resultierenden mentalen Druck, dem man ausgesetzt ist. Freunde, in diesem Moment der Herausforderung, den Sauerstofftransport zu erreichten, hat auch die Indian Railway einen Schritt nach vorne gemacht. Oxygen Express, die Sauerstoffschiene, hat größere Menge Sauerstoff in alle Ecken des Landes transportiert, schnell als Sauerstofftanker, die auf der Straße unterwegs sind. Mutter und Schwester wären stolz zu hören, dass ein Sauerstoff-Express vollständig von Frauen betrieben wird. Darauf wird jede Frau des Landes stolz sein. Nicht nur das, jeder Inder wird stolz sein. Ich habe Shrisha Geni, eine Lokführerin von Oxygen Express, nach Mann ki Baat eingeladen. Modi ji, Shrisha ji Namaste. Shrisha, Namaste Sir, wie geht es Ihnen? Modi ji, mir geht es sehr gut. Ich habe gehört, dass Sie als Eisenbahnpilot arbeiten und mir wurde gesagt, dass Ihr gemeinster Frauenteam diesen Sauerstoff-Express betreibt. Shrisha macht eine wundervolle Arbeit. Während der Corona-Zeit haben sich viele Frauen wie Sie gemeldet, um dem Land Kraft zu geben, um die Corona zu bekämpfen. Sie sind auch ein sehr großer Beispiel für Frauenpower. Aber das Land würde gerne wissen. Ich möchte wissen, woher Sie diese Motivation haben. Shrisha, Sir, meine Motivation sind für meinen Vater und meine Mutter. Mein Vater ist Regierungsangestellter. Eigentlich habe ich 2 ältere Schwestern. Wir sind 3 Mitglieder, nur Damen, aber mein Vater ermutigt uns zur Arbeit. Meine erste Schwester macht einen Regierungsjob bei einer Bank und ich bin bei der Eisenbahn angesiedelt. Meine Eltern sind sehr ermutigend. Modiji, okay, Sie haben auch an normalen Tagen Eisenbahnen bedient. Sie haben routinemäßige Züge gefahren, aber einerseits gab es so viel Sauerstoffbedarf. Sie haben Sauerstoff befördert. Dann muss es seine Aufgabe mit viel Verantwortung gewesen sein, ein bisschen verantwortungsbewusster zu sein. Normaler Güter zu befördern ist eine andere Sache. Sauerstoff ist auch eine sehr heikle Sache. Welche Erfahrungen haben Sie gemacht? Shrisha, ich habe mich über diese Arbeit gefreut. Während der Sauerstoff-Sonderzeit habe ich alles beobachtet, was die Sicherheit, die Formation und eventuelle Leckagen betrifft. Als nächstes unterstützt auch die Indian Railway. Ich bekam einen grünen Weg, um diesen Sauerstoff zu fahren. Mit diesem Zug erreichte ich 125 Kilometer in 1,5 Stunden. Die Eisenbahn hat so viel Verantwortung übernommen. Ich habe auch Verantwortung übernommen. Modiji, großartig. Shrishaji, ich gratuliere Ihnen sehr und übermittle Ihr besonderes Pranam an Ihre Vater und Mutter, die Ihre 3 Töchter so sehr motiviert und sie sehr gefordert und sie so ermutigt hat. Und ich fühle Pranam auch solchen Eltern und
euch allen zu Westen, die dem Land so gedient haben und auch einen solchen Geist gezeigt haben. Vielen, vielen Dank. Srisha, danke, Sir. Ich brauche deinen Segen. Mutiji, mögen die Segnungen von all Mitte bei dir bleiben. Die Segnungen von Mutter und Vater bei dir. Srisha, danke, Sir. Freunde, gerade jetzt haben wir Srisha Ji gehört. Ihre Erfahrungen inspirieren uns, machen uns auch emotional. Tatsächlich ist dieser Kampf so groß, dass unser Land wie die Eisenbahnen durch alle drei Wege arbeitet: Wasser, Land und Himmel. Einerseits werden leere Tanker von Luftwaffenflugzeugen zu Sauerstoffenanlagen geflogen. Andererseits werden auch die Bauarbeiten für neue Sauerstoffenanlagen abgeschlossen. Daneben werden auch Sauerstoffkonzentratoren und Tieftemperaturtanker aus dem Ausland ins Land gebracht. Branchenexperten und Techniker arbeiten ebenfalls auf Kriegsbasis. Die Landesleute wollen die Arbeit aller kennen und verstehen. Deshalb schließt sich uns Gruppenkapitän Patnaikji von der Luftwaffe an. Modiji, Patnaikji, Jai Hind. Gruppenhauptmann, Jai Hind. Ich bin Gruppenhauptmann A. Ko Patnaik. Ich spreche von der Luftwaffenstation Hindon. Modiji, Patnaikji, während des Krieges gegen die Corona tragen Sie eine große Verantwortung. Um die Welt gehen, um Tanker zu bringen und Tanker hierher zu bringen. Ich würde gerne wissen, dass Sie als Soldat eine andere Art von Arbeit geleistet haben. Man muss Krieg führen. Heute rennst du, um Leben zu retten. Wie fühlst du dich? Gruppenhauptmann. Wir haben das Glück, unseren Landsleuten in diesem Moment der Krise helfen zu können und diese Missionen, die uns zugewiesen wurden. Wir erfüllen das sehr gut. Unsere Schulungs- und Unterstützungsdienste, die wir haben, unterstützen uns uneingeschränkt und das Beste ist, dass die daraus abgeleitete Arbeitszufriedenheit auf einem sehr hohen Niveau liegt. Und deshalb sind wir in der Lage, kontinuierlich zu arbeiten. Modiji, Captain, die Anstrengungen, die Sie in diesen Tagen unternommen haben, das musste Sie auch in sehr kurzer Zeit tun. Wie wurden Sie zu diesem? Gruppenhauptmann, seit dem letzten Monat haben wir kontinuierlich Sauerstofftanker gehoben. Wir haben fast 160 internationale Missionen abgeschlossen, aufgrund dessen von allen Orten aus. Sauerstofftanker von inländischen Zielen, die früher 2 bis 3 Tage dauerten, können wir jetzt in 2 bis 3 Stunden von einem Ort zum anderen liefern, auch bei internationalen Missionen innerhalb von 24 Stunden durch kontinuierliche Operationen rund um die Uhr. Die gesamte Luftwaffe engagiert sich dafür, damit wir dem Land helfen können, indem wir so schnell wie möglich so viele Tanker einführen. Modiji, Hauptmann, international an welchen Orten mussten Sie herumlaufen? Hauptmann, für uns kurzfristig nach Singapur, Dubai, Belgien, Deutschland und Großbritannien. Zu all diesen Orten waren verschiedene Flotten der indischen Luftwaffe, IL-76, C-7 und C-17 und andere Flugzeuge abgeflogen. C-130, die sehr kurzfristig geplant waren. Aufgrund unserer Ausbildung und unseres Eifers konnten wir diese Missionen rechtzeitig abschließen. Modiji, sehen Sie, dieses Mal ist das Land stolz darauf, dass unsere Soldaten, egal ob es sich um Wasser, Land oder Himmel handelt, im Kampf gegen Corona engagiert sind. Und Kapitän, Sie haben eine große Verantwortung erfüllt. Vielen Glückwunsch an Sie. Hauptmann, vielen Dank. Wir versuchen unser Bestes. Meine Tochter Aditi ist auch bei mir. Modiji, das ist schön. Aditi, Namaste. Modiji, Namaste, Sir. Aditi, wie alt bist du? Aditi, ich bin 12 Jahre alt und studiere in der 8. Klasse. Modiji, also geht dein Vater aus, ist in
Uniform? Aditi, ja, ich bin sehr stolz auf ihn. Seinen Sie sehr stolz darauf, dass all diese wichtige Arbeit leistet und vielen Menschen hilft, die an Corona leiden und Sauerstofftanker und Behälter aus so vielen Ländern mitbringt. Modiji, aber die Tochter vermisst ihren Vater so sehr, nicht wahr? Aditi, ja, ich vermisse ihn sehr. Heute kann er nicht mehr viel zu Hause bleiben, da er so viele internationale Flüge unternimmt und Container und Tanker an Produktionsanlagen liefert, damit die an Corona leidenden Menschen rechtzeitig Sauerstoff erhalten und ihr Leben gerettet werden können. Modiji, also diese Arbeit, Leben durch Sauerstoff zu retten, ist heute den Menschen in jedem Haushalt bekannt. Aditi, ja, Modiji, wenn Ihr Freundeskreise Ihre Kommilitonen erfahren, dass Ihr Vater im Sauerstoffdienst tätig ist, müssen Sie sie mit großem Respekt ansehen. Aditi, ja, alle meine Freunde sagen auch, dass dein Vater einen so wichtigen Job macht. Und du musst sehr stolz sein. Und dann bin ich sehr stolz auf meine Familie, meine Großeltern mütterlicherseits, meine Großmutter väterlicherseits. Alle sind sehr stolz auf meinen Vater. Meine Mutter und ihre Arztkollegen arbeiten auch Tag und Nacht. Und alle die Streitkräfte on-call im Eschewader meines Vaters und alle Streitkräfte aller Menschen, die Arme, arbeiten ziemlich viel. Und ich bin sicher, dass wir mit allen Bemühungen diesen Kampf gegen Corona definitiv gewinnen werden. Modiji, es wird hier gesagt, dass wenn eine Tochter spricht, die Göttin Saraswati in ihren Worten sehr präsent ist. Und wenn Aditi sagt, dass wir definitiv gewinnen werden, dann wird sie in gewisser Weise zur Stimme Gottes. Okay, Aditi, jetzt musst du online lernen. Aditi, ja, im Moment laufen alle unsere Kurse online. Und im Moment treffen wir zu Hause voller Vorkehrungen. Und wenn einer raus muss, dann müsst ihr eine Doppelmaske tragen. Und alles andere. Wir halten alles aufrecht. Vorsichtsmaßnahmen und persönliche Hygiene. Wir achten bei allem auf Sicherheitsvorkehrungen. Modiji, gut. Was sind deine Hobbys? Was machen Sie gern? Aditi, meine Hobbys sind Schwimmen und Basketball spielen. Aber jetzt hat das ein bisschen aufgehört. Und während dieses Lockdown und Coronavirus habe ich sehr gern gebacken und gekocht und ich mache das ganze Backen und Kochen für meinen Vater, wenn er zurückkommt, nachdem er so viel Arbeit geleistet hat. Ich backe Kekse und Kuchen für ihn. Modiji, es ist wirklich nett. Okay, nach langer Zeit hast du die Gelegenheit, etwas Zeit mit deinem Vater zu verbringen und es fühlt sich sehr gut an. Ich gratuliere Ihnen, Kapitän, und wenn ich dem Kapitän gratuliere, meine ich nicht nur ihn, sondern alle unsere Streitkräfte, Marine, Armee und Luftkraft. Ich grüße alle, wie sie kohärent arbeiten. Danke, Bruder. Hauptmann, danke, Herr. Modiji, Freunde, die Nation begrüßt unsere Soldaten, diese Krieger für die Arbeit, die sie geleistet haben. Ebenso arbeiten Millionen von Menschen Tag und Nacht. Die Aufgaben, die sie ausführen, sind nicht Teil ihrer Routinearbeit. Diese Art von Katastrophe hat die Welt in 100 Jahren getroffen. Wir haben nach einem Jahrhundert eine so große Katastrophe erlebt. Daher hatte niemand Erfahrungen mit dieser Art von Arbeit. Dahinter verbringt sich sehr der Geist des Dienstes für das Land und die Kraft der Entschlossenheit. Aus diesem Grund ist das Land in der Lage, Arbeit zu leisten, die noch nie zuvor ausgeführt wurde. Sie können selbst erraten, unter normalen Umständen produzierten wir 900 Tonnen flüssigen medizinischen Sauerstoffs an einem Tag. Jetzt ist es auf die Erzeugung von mehr als dem 10-fachen der normalen Produktion und einer Produktion von rund 9500 Tonnen pro Tag erweitert worden. Unsere Flieger transportieren diesen Sauerstoff in weit entfernte Winkel des Landes. Meine lieben Landesleute, im Land würden so viele
Anstrengungen unternommen, Sauerstoff zu verteilen und bereitzustellen, dass so viele Menschen zusammenkamen, dass sie als Bürger als diese Bemühungen inspirieren. Jeder hat seine Pflicht als Teil eines Teams erfüllt. Mir wurde von Urmila Ji aus Bengaluru erzählt, dass ihr Mann ein Labortechniker ist und wie er inmitten so vieler Herausforderungen kontinuierlich Testaufgaben durchführt. Freunde, zu Beginn von Corona gab es nur ein Testlabor im Land, aber heute sind mehr als 2.500 Labor im Betrieb. Anfangs konnten nur weniger 100 Tests an einem Tag durchgeführt werden. Jetzt werden mehr als 20 Lakh Tests an einem einzigen Tag durchgeführt. Bisher wurden im Land mehr als 33 Crore Proben getestet. Diese große Aufgabe wurde nur durch unsere Kollegen wie die genannten ermöglicht. Es gibt unzählige Mitarbeiter an vorderster Front, die sich mit der Probenentnahme befassen, sich inmitten infizierter Patienten aufhalten und die Probenahme ist ein Beispiel für einen humanistischen Dienst. Um sich zu schützen, müssen diese Freunde das PSA-Set auf bei drückender Hitze ununterbrochen tragen. Danach erreicht die Probe das Labor. Als ich ihre Vorschläge und Fragen las, entschied ich daher, dass diese Freunde, die an solchen Diensten beteiligt sind, ebenfalls besprochen werden sollten. Wir werden auch viel aus ihren Erfahrungen lernen. Sprechen wir jetzt mit unserem Freund Prakash Kandpal-ji, der als Labortechniker in Delhi arbeitet. Modi ji, Prakash ji, Namaskar. Prakash ji, Namaskar, Prime Minister ji. Modi ji, erzähle zuerst allen unseren Zuhörern von Mann ki Baat von Ihnen. Wie lange machen Sie diese Arbeit schon? Und was war seine Erfahrung während der Zeit von Corona? Weil die Menschen des Landes dich weder im Fernsehen sehen noch in Zeitungen erscheinen, selbst dann wie ein Weißer im Labor arbeiten und leben. Ich möchte, dass die Landsleute über ihr Konto auch Informationen darüber erhalten, wie im Land gearbeitet wird. Prakash ji, ich arbeite seit 10 Jahren als Labortechniker im Krankenhaus des Instituts für Leber- und Zahlenwissenschaften, einer autonomen Einrichtung unter der Regierung von Delhi. Meine Erfahrung im Gesundheitssektor beträgt 22 Jahre. Schon vor ILPS habe ich in renommierten Einrichtungen wie dem Apollo Hospital, dem Rajiv Gandhi Cancer Hospital und der Rotary Blood Bank Delhi gearbeitet. Obwohl ich in all diesen medizinischen Einrichtungen in der Blutbankabteilung tätig war, arbeite ich seit dem 1. April 2020 im letzten Jahr im Covid-Testlabor der Phylogieabteilung von ILBS. Zweifellos würden während der Covid-Pandemie alle mit der Gesundheit verbundenen Mittel und Ressourcen stark beansprucht, aber ich persönlich betrachte diese Phase der Katastrophe als Chance, in der Nation, Menschheit, Gesellschaft mehr Verantwortung, Zusammenarbeit, stärker Fähigkeit von uns, wenn wir gemäß den Erwartungen und Hoffnungen der Nation, der Menschheit und der Gesellschaft an unserem Optimum arbeiten. An einem Tropfen Wasser entspricht, wir nach diesen Standards arbeiten und uns daran messen. Dann gibt es ein Gefühl von Stolz manchmal, wenn unsere Familienmitglieder bei einer solchen Gelegenheit besorgt oder Sorge ein weniger verängstigt sind. Erinnere ich Sie daran, dass Sie Soldaten unseres Landes an den Grenzen, die immer von ihren Familien entfernt sind, das Land unter schrecklichen und außergewöhnlichen Umständen schützen. Im Vergleich zu ihnen, was auch immer. Das Risiko, das wir eingehen, ist geringer, sehr gering. Also verstehen auch Sie diese Sache und
In gewisser Weise kopieren sie auch mit mir und sie tragen auch zu jeder Art von Operation bei, die es in der Zeit dieses Unglücks gibt. Modi ji, Prakash ji, auf der einen Seite plädiert die Regierung dafür, dass alle während der Corona-Pandemie Abstand halten oder Abstand zueinander halten. Und man muss mitten im Coronavirus sein, indem man an vorderster Front steht. Man muss es von vorne begegnen. Es ist also eine lebensbedrohliche Angelegenheit für sich. Und daher ist es für die Familie sehr natürlich, sich Sorge zu machen. Trotzdem gehört der Beruf des Laboranten zu den üblichen Berufen und in einer solchen Pandemie wird der Arbeit, die sie tun, eine weitere Dimension hinzugefügt. Daher muss sich die Arbeitszeit erhöht haben. Sie müssen so manche Nacht im Labor verbringen. Und weil so viele Menschen getestet werden, muss auch die Belastung zugenommen haben. Aber treffen Sie auch zu Ihrer eigenen Sicherheit Vorsichtsmaßnahmen oder nicht? Prakash ji, ja, wir tun es. Unser ILBS-Labor ist von der WHO akkreditiert und daher entsprechen alle eingehaltenen Protokolle internationaler Standards. Wir befolgen das dreistufige Sicherheitsprotokoll in Bezug auf unser Kleid. Wir gehen damit ins Labor und tragen es und arbeiten. Und dann gibt es noch ein komplexes Protokoll zum Wegwerfen des Kleids. Ein weiteres zum Etikettieren und auch zum Testen. Wir arbeiten unter diesen Protokollen. Es ist also Gottes Gnade, dass meine Familie und die meisten meiner Bekannten von dieser Infektion noch unberührt sind und es gibt eine Sache, die sie, wenn sie vorsichtig sind und Vorsicht walten lassen, bis zu einem gewissen Grad vermeiden können. Modi ji, Tausende von Menschen wie Sie sind seit einem Jahr in den Labors stationiert und haben so mühsame Arbeit geleistet, um unehrliche Menschen zu retten, von denen die Nation heute erfährt. Prakash ji, durch Sie danke ich allen Mitgliedern seiner Bruderschaft. Ich danke Ihnen von ganzem Herzen im Namen der Landsleute und Sie bleiben gesund. Mögen Sie und Ihre Familie gesund bleiben. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Prakash ji, danke Premierminister ji. Ich bin Ihnen sehr dankbar, dass Sie mir diese Möglichkeit geben. Herr Modi, danke Bruder Prakash ji, vielen Dank. Modi ji, Freunde, ich habe mich vielleicht mit Prakash ji unterhalten, aber durch seine Worte erreicht uns der Duft des Dienstes, den Tausende von Labortechnikern geleistet haben. In seinen Worten bekommt man nicht nur einen Einblick in das Gefühl des Dienstes, das sich in Tausenden und Lakhs von Menschen zeigt, sondern wir erkennen auch unsere Verantwortung, die Art der harten Arbeit und des Engagements, die unsere Freunde wie Bhai Prakash ji in ihre Arbeit stecken. Dieser Quantum ihrer Zusammenarbeit wird sehr helfen, Corona zu besiegen. Meine lieben Landsleute, während wir gerade über unsere Corona-Warriors diskutierten, waren wir Zeugen ihres Engagements und ihrer harten Arbeit in den letzten 1,5 Jahren. Aber auch viele dieser Krieger im ganzen Land haben in diesem Kampf eine sehr große Rolle gespielt. Denken Sie selbst, unser Land war mit einer so großen Krise konfrontiert, dass es jedes System des Landes betraf. Der Agrarsektor hat sich weitgehend vor diesem Angriff geschützt. Es hat sich nicht nur selbst geschützt, sondern der Sektor hat sich auch weiterentwickelt. Wissen Sie, dass unsere Landwirte auch bei dieser Pandemie Rekordprodukte erzielt haben? Die Bauern produzierten eine Rekordproduktion und dieses Mal beschaffte das Land eine Rekordmenge an Ernten. Diesmal haben die Landwirte vielerorts mehr als den mindesten Schutzpreise für Sens
Aufgrund der Rekordproduktion von Nahrungsmitteln gibt Reiter konnte unser Land jedem Landsmann Unterstützung bieten. Heute erhalten 800 Millionen benachteiligte Bürger in dieser Krisenstunde kostenlose Ration. So ein Tag kommt in einem bedürftigen Heim also nie vor, wenn der Herd nicht brennt. Freunde, heute tun die Bauern unseres Landes in vielen Bereichen Wunder, indem sie die neuen Regelungen nutzen. Nehmen wir zum Beispiel die Bauern von Agartala. Diese Bauern produzieren eine sehr gute Jagdfleischernte in Erwartung ihrer Nachfrage im Inland oder und Ausland. Wurde diesmal die Jagdfleisch der Bauern von Agartala mit der Bahn nach Guwahati gebracht. Diese Jagdfrüchte werden jetzt von Guwahati nach London geschickt. Ebenso müssen Sie auch den Tagen des Shahi-Liste von Bihar gehört haben. Im Jahr 2018 gab die Shahi-Liste auch GI-Tag, damit seine Identität gestärkt und die Landwirte mehr Vorteile erhalten. Diesmal wurde auch der Shahi-Liste von Bihar auf dem Luftweg nach London geschickt. Von Ost nach West, von Nord nach Süd ist unser Land voller einzigartiger Aromen und Produkte. Sie müssen definitiv von den Mangos von Fisi Anagram in Südindien gehört haben. Meine lieben Landsleute, heute machen wir Mann ki Baat und übrigens markiert es auch den Abschluss von 7 Jahren der Regierungen. In diesen Jahren hat das Land das Mantra von Sabka Saath verfolgt. Sabka Vikas, Sabka Vishwas. Wir alle haben jeden Moment mit dem Engagement im Dienst des Landes gearbeitet. Freunde haben mir Briefe das gesagt, Mann ki Baat Geschichte. Ich sollte auch unsere gegenseitige Reise von 7 Jahren diskutieren. Freunde, was auch immer wir diese 7 Jahre erreicht haben, ist es von dem Land, den Landsleuten. Gemeinsam haben wir in diesen Jahren viele Momente des nationalen Stolz erlebt. Wenn wir beobachten, dass sie sich derzeit in Indien nicht mit dem Gedanken und dem Druck anderer Länder voran bewegt, sondern mit ihrer eigenen Überzeugung, führen wir uns alle stolz darauf, wenn wir erleben, dass Indien jetzt eine begleitende Antwort an diejenigen gibt, die gegen uns verschwören, steigt unser Vertrauen auf. Wenn Indien nicht mit den Fragen der nationalen Sicherheit nicht übernommen wird, wenn die Stärke unserer Streitkräfte zunimmt, führen wir das Gefühl, ja, wir sind auf dem richtigen Weg. Freunde, ich bekomme Botschaften und Briefe von unzähligen Landsleuten, die alle Ecken des Landes überspannen. Viele Menschen sind dem Land dankbar, dass der Strom erstmal in 70 Jahren in ihr Dorf erreicht hat, dass ihre Söhne und Tochter im Leicht unter dem Fan studieren. Viele Leute sagen, dass auch unser Dorf auch von einer asphaltierten Straße mit der Stadt verbunden ist. Ich erinnere mich, dass mir einige Freunde aus einem Stammesgebiet eine Nachricht geschickt hatten, dass sie nach dem Bau der Straße zum ersten Mal das Gefühl hatten, dass sie sich auch dem Rest der Welt angeschlossen hatten. In ähnlicher Weise teilt jemand die Freunde, ein Bankkonto zu eröffnen. Jemand beginnt mit Hilfe verschiedener Programme eine neue Anstellung. Dann lädt er mich auch ein, dieses Glück zu teilen. Ich erhalte immer wieder Einladungen von unseren Landesleuten anlässlich der Einweihungszeremonie von Grih Pravesh, nachdem ich ihr Haus unter dem Pradhan Mantri Awas Yojana erhalten habe. In diesen 7 Jahren wurde ich mit 1 Million Momente ihres Glücks in Verbindung gebracht. Vor ein paar Tagen schickte mir eine Familie aus einem Dorf ein Foto des Wasserhahns, der ihren Haus unter der Jal Jeevan Mission installiert war. Sie hatten das Foto
मेरे गांव की जीवनधारा Beschriftung. Die Lebensart meines Dorfes, es gibt viele solcher Familien. In den 7 Jahrzehnten nach der Unabhängigkeit hatten nur 3,5 Millionen Landhäuser unseres Landes Wasseranschlüsse. Doch gerade in den letzten 21 Monaten haben 4,5 Millionen Häuser saubere Wasseranschlüsse erhalten. Davon entfielen 15 Monate auf die Corona-Zeit. Eine ähnliche Zuversicht ist durch die Ayushman Yojana in das Land gekommen. Wenn die Armen mit kostenloser Behandlung gesund nach Haus kommen, haben sie das Gefühl, ein neues Leben zu haben. Sie sind zuversichtlich, dass das Land ihnen zur Seite steht. Mit dem Segen solcher Familien, dem Segen von Millionen von Müttern, bewegt sich unser Land mit Kraft in Richtung Entwicklung. Freunde, in diesen 7 Jahren hat Indien daran gearbeitet, der Welt eine neue Richtung bei digitalen Transaktionen zu zeigen. Heute können Sie an jedem Ort ganz einfach digitale Zahlungen tätigen. Es erweist sich auch in dieser Zeit von Corona als sehr nützlich. Heute nimmt der Ernst und das Bewusstsein der Landsleute für Sauberkeit zu. Wir starten auch Rekordsatelliten und bauen Rekordstraßen. In diesen 7 Jahren wurden auch viele alte Streitigkeiten des Landes in völligem Frieden und Harmonie beigelegt. Vom Nordosten bis nach Kaschmir ist ein neues Vertrauen in Frieden und Entwicklung entstanden. Freunde, habt ihr gedacht, als diese Arbeit, die selbst in Jahrzehnten nicht erreicht werden konnten, die würden sie in diesen 7 Jahren gemacht. All dies war möglich, weil wir in diesen 7 Jahren mehr als Regierung oder als Volk, als ein Land zusammengearbeitet haben. Wir haben als Team gearbeitet, wir haben als Team India gearbeitet. Jeder Bürger hat versucht, ein paar Schritte vorwärts zu machen, um das Land voranzubringen. Ja, wo es Erfolge gibt, gibt es auch Versuche. In diesen 7 gemeinsamen Jahren haben wir auch viele schwierige Prüfungen gemeistert und sind jedes Mal gestärkt darauf hervorgegangen. In Form der Corona-Pandemie werden wir ständig auf die Probe gestellt. Dies ist eine Krise, die die ganze Welt geflaggt hat. So viele Menschen haben ihre Leben verloren. Auch große Länder bleiben von ihrer Verwüstung nicht verschont. Inmitten dieser Pandemie geht Indien mit der Entschlossenheit des Dienstes und der Zusammenarbeit voran. In der ersten Welle haben wir mutig gekämpft. Auch diesmal wird Indien im laufenden Kampf gegen das Virus siegreich sein. Seien es soziale Distanzierung, Masken oder Impfstoffregeln, unsere Bemühungen sollten nicht nachlassen. Dies ist der Tag, der Weg zu unserem Sieg. Wenn wir uns das nächste Mal in Mann ki Baat treffen, werden wir über viele weitere inspirierende Beispiele von Landsleuten sprechen und neue Themen diskutieren. Senden Sie mir weiterhin Ihre Vorschläge. Mögen Sie alle gesund bleiben und das Land auf diese Weise in Bewegung halten. Vielen Dank.